Adi Totoro hat ein Video mit mir aufgenommen, und zwar deutsche Songs an Emojis erraten. Wir gehen rein und dann sehen wir, wie ich abgerissen habe. Oh. Lass mal ein bisschen rübergehen. Nö. Okay, ist ein Bild, ja, perfekt. Freunde der Sonne, herzlich willkommen zurück zu einem erneuten Video auf meinem YouTube-Kanal. Yo, Adi Totoro! Ah? Ist das der echte? Heute chilliger Stream. Ey, das ist so eine Legende. Crossmouths. Wir waren bei dem Stream und der macht immer nur solche Streams, wo er komplett so Partymucke ablässt. Zum Beispiel wie hier. Real Talk, als ich den Clip das erste Mal gesehen habe, habe ich überhaupt nicht gelacht. Was ist daran so lustig? Freut mich, Sie hier diplomatisch zu begrüßen zu dürfen. Guten Tag. Kannst du mal die Hand. Wir haben deutsche Songs in Emojis umgewandelt, beziehungsweise gewisse Linien von Songs in Emojis umgewandelt, und wir müssen anhand von diesen Emojis, ja, die Songs erkennen. War die anderen natürlich nicht mal größer? Mach mir Ching Chong Chong, wer anfängt. Ching Chong Chong, Ching Chong Chong, Ching Chong Chong, Ching Chong Chong. Oh, let's go, baby! Okay, let's go. Das war's komplett. Also ich schicke dir jetzt das erste oder alle? Das erste. Okay. 30 Sekunden, um meinen ersten Song zu erkennen. Let's go. Okay, du denkst in der Nacht. Ah, Ich weiß es jetzt nicht mehr. Doch, aber wegen dem Alien zuletzt. Alien, Alien, Alien kenne ich nur von Rin, aber ich weiß nicht, was da vorkommt. Du denkst in der Nacht mit einem Zettel und dein Auge wie ein Alien. Ist es Rin Alien? Ja, es ist der Song. Ja, du hast den Song rausgefunden. Aber vielleicht noch den zählt das Text. schon, ja. Du denkst in der Nacht auf. Ja, okay. Das ist du. Okay. Du denkst, Du weißt du weißt, die Nacht hat ihre Zeit. ihren Preis. Ihren Preis. Deine Augen wie ein Alien. Ruf 110, die Polizei. Aber ich sage euch ehrlich, es ist wirklich nicht so einfach, wie es aussieht. Vielleicht denkt ihr euch jetzt so vom PC, wie ihr dort sitzt, so. Das ist ja übel einfach, sowas rauszufinden. Aber ich sage euch ehrlich, es ist hart. Ach so, der Zettel ist ein Price Ja, Tag. das ist ein Price Tag, natürlich, ja. Ah. Kannst du mal Du vorsingen? weißt, die Nacht hat ihren Preis. Vielen lieben Dank. 1:0. Bitte schreiben Sie doch in die Kommentare eigene Songs, die man anhand von Emoji-Bildern herausfinden muss. Halt einmal. Einfach nur noch. Dein erster Song. Hey Digga, warum ist das Video witzig? Und warum hab ich gerade so gespuckt, oha? 3, 2, 1, go. Okay. Ey, warte mal. Paar geht zu Lippen oder. Nee, das erste ist nicht Paar. Was macht das Paar? Was macht das Pärchen? Händchen? Ja. Hand. Halt. Händchen halten, Paar, Lippen. Ich hab keine Ahnung, Mann. Warte Okay, mal, warte. das dritte ist Maul. Das Wort ist Maul. Okay. Dein Maul. Halt dein Maul. Halt dein Maul. Ne. Halt dein Maul. White Hitty, irgendein Song von White Hitty, aber keine Ahnung welcher. Halt dein Maul. Ja. Das zählt nicht mehr. Ja, es war mit dem Schlusspunkt. Es ist Halt dein Maul. Die Leute, die White Hitty Halt dein Maul den Song noch kennen, das sind wirklich wahre OGs bei YouTube. Lass mich, weil, mit dem Schnauz, weil mich. Ja, okay. Halt dein Maul, lass mich. Aber ich muss sagen, also die Frisur, die ich habe eigentlich in dem Video, also mein Mittelscheitel ist ja auch einfach irgendwas. Also es geht wirklich nicht mehr klar. Und auch hier jetzt, ich war gerade duschen und es sieht wieder scheiße aus. Bitte allein, schalt den Flugmodus ein. Oha, das wusste ich. Ich wusste den Text nicht, aber stimmt, es ist gut. Ich gebe dir den Punkt, komm. 1, Halt dein 1. Maul, ne. Es ist und bleibt spannend. Ist gut. Okay, du schaust auf die Uhr und ich explodiere. Mein Kopf explodiert. Nee, ist nicht ganz der Text. Der Wecker läutet und ich explodiere. Nein, ich so zweimal Wecker. Wenn ich Uhr, Uhr. dich sehe. Aha, wenn ich dich sehe, dann Ah, ja, ich weiß es läutet wieder, bei ich weiß mir. Wenn ich dich sehe, dann geht der Wecker ab. Wenn ich dich sehe, dann explodiert mein Kopf. Wenn ich dich sehe, dann läutet's bei mir im Gehirn und Oh, ich nee. explodiere. Ja. Vielen Dank dafür, Digga. Ist gut. Wenn ich dich sehe, dann macht es Tick, Tick, Boom. Tick, tick, boom, so wie Dynamite. Aha. Crow? Ja. Warte, das ist Crow. Traum. Ah, fuck. Ist gut. Okay, der war Aber schwierig. der war schwierig, der war Ja, aber der ist schwierig. auch schlecht, Digga. Ah, fuck, komplett schlecht. Wir gehen zum nächsten. Kein Punkt für mich. Okay, ab jetzt Beef. Okay, ab jetzt Beef. Oh mein Gott. 9 to 5. Am Ende ist 9 to 5. Scheiße. Nein, das müsste ich wissen. Irgendwas. Ich habe keine Ahnung, wie der Song geht, aber ich sage jetzt irgendwas von Rin. Nee, nee, nee. Der letzte Teil. Was ist der letzte Teil? Der letzte Teil. Niemand. Oh, warte, warte, warte. Niemand 9 to 5. Ja. Das ist. Warte, warte, ich weiß es doch. Ich arbeite nie wieder 9 to 5. Ich weiß es doch. Ich habe den Song schon. Nein, das ist zum Kotzen. Nee, nee, nee. Nein, ich weiß es. Nie mehr 9 to 5. Ja. Blitzlichter, Blitzlicht wegen. Ai, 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 ai. Casey Rebel und Summer Jam Ja, Fly. genau. Grüße gehen raus an Unge, Digga. Arbeite nie wieder 9 to 5. Er hat. Ja, weil das. Ja, ich sag's jetzt gerade. Ja, moin, Digga. Der Typ, der weiß ja einiges über Unge. Diesen Song immer im Tesla gehört, Digga. Wie heißt der YouTuber Aditoro? 1:1, immer noch. So, okay. Abfuck. Okay. Adlerauge? Ne, ne. Ich schaue auf dein Deutschland, Deutschland, über Nee, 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 alles. nee, nee. Es ist ein Schlagersong. Okay. Und Fuck. Weiß ist der Anfang. Wissen Adler, Wissen Vögel, Wissen Vögel. Ah, das weiß er Doch, da muss noch was kommen. Da muss Wissen Vögel. Weiß, das bist du eigentlich. Ah, Wissen Geier, weiß der Geier oder weiß er nicht? Scheißegal, ich liebe dich! In diesem Video gebe ich dir einen kurzen Einblick in die Kategorie F0 des ICD-10, organische psychischer Störungen. Wieso kennst du Wolfgang? Wolfgang Petry ist mein Im Herz. Onkel. Das kann man überhaupt nicht beschreiben. 2:1. So. Ey, das geht's nicht. Was habe ich dann mit meinen Haaren gemacht? Ja, egal, scheiß drauf. Griechischer Wein. Ja, okay. Ja. Ich weiß auch nicht von wem. Warte mal, warte mal. Wie? Nein. Stimmt, du von bist wem? Von wem ist der Du musst den Künstler. griechischer Wein Ey. von Udo Jürgens? Ja! Ey, das gibt's nicht. Griechischer Wein Ja, aber von schon. wem? Ich wusste es wirklich nicht. Ich habe griechischer Wein echt noch nicht so oft gehört und ich habe wirklich ein großes Problem damit, griechisch auszusprechen. Sehr, sehr schwieriges Wort für mich. Schon am Anfang, die griechische Flagge Ja, und das ich weiß. Weinglas, das, Ja, ich weiß. das Ja, war's okay, eigentlich schon Ich komplett. hätte nur die griechische Flagge und das Weinglas hinmachen müssen. Aber du kennst ja nicht mehr Lieder in Deutschland, deshalb muss ich das nehmen. Ja, okay, scheiß drauf. Das war das letzte Mal, dass ich ein Video mit dir gemacht habe. 2:2, die Spannung ist hier kaum auszuhalten. Abfuck. Abfahrt. Aha, ja, okay. Weißt du schon direkt, Ja. oder was? Culture Candela, Hammer, wie du dich bewegst in deinem Outfit. Auch so ein Ja. einfacher eigentlich. Nee, ich habe hier wieder mal mein großes Musikwissen in Deutschland unter Beweis gestellt. Culture Candela, geiler Song, Digga. 3:2, du musst jetzt den letzten erraten oder du hast verloren. Was? Ja. Digga, diese Musik. Ist wirklich 3:2? Der letzte Song. Ah, ich muss auf den Chat. Hast du ihn schon geschickt? Noch nicht? Was? Hast du den Du Song? musst mir schicken. Ah, ich muss dir schicken. Oh mein Gott. Du musst dich jetzt gut konzentrieren. Ne? Okay, ich konzentriere Weil mich, der ja. ist schwierig. Ich gebe dir für diesen jetzt 45 Sekunden. Oh okay? mein Gott. Ich gebe dir 45 Okay, Sekunden für diesen. ja. Vielleicht findest du ihn sogar raus. Ja. Abfahrt. Oh mein Gott, nein, Spaghetti Berge. Ich glatze. Ich stimmt. Ich klettern. Der Schluss. Der Schluss ist. Was ist das? Das drittletzte. Das drittletzte ist Aktien oder Ja. Stonks. Was bedeuten Aktien? Aktien gehen Was macht man, wenn man Aktien hat? Man ist ein. auf den Gipfel. Ja? Auf dem Mount Everest. Ja, alles auf den Mount Everest. Wie heißt das? Ist Karl S. Song. Ja. Mount Everest. Ey, Scheiße. Yes, baby. Aber wie geht das noch? Ich erklär's dir. Ah, ich bin Karl S. Ich, dann Karl wegen Glatze, Ja. Essen wegen Es, du, Ja. ich bin Karl von dem Mount Everest Ja. mit dem Pickel, du musst den so hasseln wegen Aktien von der Zugspitze, Ah ja, von der Zugspitze weg. von der Zugspitze weg. 3:3, ich gratuliere. Ey, Digga, wirklich, Adi, also einfach schlecht platziert, dieses Ding. Ey, ist zum Kotzen. Es hat mich gefreut. Absolut. So wie Wendy. Ja, Wie verbleiben wir, mein Lieber? Einfach nur noch entspannt. Sehr, sehr geiles Video und natürlich wird ein Like reingeschallert, Digga.